Der perfekte Tank. Ich liebe dich und du liebst mich. Wir ficken miteinander, du täuscht deinen Orgasmus vor. Ich wäre dir so gerne nah. Oh Gott, tick dich doch mal, tick dich! Ein Kotze und zittert am ganzen Körper, verliert die Orientierung, Irze verstört Debil durch sein eigenes Leben. Hör zu! Mir geht's beschissen, ich muss dieses Drehbuch zu Ende schreiben, diese dämliche Komödie und... Ich kann nichts mehr schlafen, weiß nichts mehr weiter, will einfach nur noch gehen, gehen, laufen, laufen, alles vergessen. Ich würde gerne, aber... Bitte. Nein, ich... Bitte. Nein. So verdammt schwer, irgendjemanden nahe zu gucken. Du schützt mich weg zum Nordpol, damit ich mich da oben einlösen kann. Infrieren, weil du mich alt und hässlich findest. Halt die Klappe jetzt! Du bist nicht alt, du bist nicht hässlich, du bist wunderschön, hast du mich verstanden? Was bin ich für dich? Hallo? Ich bin nicht mehr da! Ich will, dass du sofort gehst, sonst schlage ich hier alles kaputt! Mach doch. Okay? Okay! Okay! Ihr habt irgendeinen Plan! Irgendetwas Schreckliches habt ihr vor! Was ist da? Was ist da? Was habt ihr vor mit mir? Ich will. Ich kann mich einfach in die Stadt und der Held meines eigenen Filmes werden! Oh, bitte, lass doch das Vergängene mal ruhen. Nichts, nichts, bleibt wie es ist. Und da kann auch ich gar nichts gegen tun. Nichts, nichts, bleibt wie es ist. Nichts, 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 bleibt wie es ist. Nichts, nichts, bleibt.